Er lagert mit auf blödem Raum, am frischem Wasser blüht. Jesus des Heiligen Geistes, der Herr sei mit euch. Jesus des Heiligen Geistes Schöpfergott in diesem wunderbaren Gottesdienst, nicht nur für die Früchte der Erde, sondern auch für die große Fülle uns des Lebens gedankt haben, möchte ich am Schluss an die Land ganz herzlich dafür danken, dass er uns heute für diesen Konzertgottesdienst zur Verfügung bestanden ist. Der Sommer liegt beinahe hinter mir. Viele Wochen, in denen ich spüren konnte, was Leben in deiner Schöpfung bedeutet. Farben, die meine Fantasie beflügeln. Gerüche, die Erinnerungen in mir wachten. Ein Glas Wein, bei Kerzenschein im Garten mit Freunden. Das Lauschen des Meeres, das mein Herz erfüllt. Ein lauer Sommerwind, der mir die Haare zerzaust und meine Haut ganz sanft berührt. Da bist du. Das Lauschen des Heiligen Geistes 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 Vielen Dank.